Servus und willkommen bei Fit for Camping. Heute geht es mal um ein Thema, und zwar um die Eckstützen oder Hubstützen, weil sie quietschen und wenn man abends auf dem Campingplatz ankommt, es ist einfach unangenehm, man will sie runterfahren und gefühlt steht der halbe Campingplatz wach. Also werden wir heute einfach mal das alte Fett runterhauen und neues Fett drauf machen, damit einfach dieses quietschende Geräusch und das Knarrende vorbei ist und die Stützen einfach ordentlich gefettet wieder sind. Ja, was brauchen wir dafür? Wir brauchen dafür erstmal ein Fett. Das habe ich hier in meiner Fettkartusche noch drin, oder Fettpresse. Das brauchen wir. Dann zum Reinigen versuche ich einfach mal einen Bremsenreiniger zu nehmen, einen Pinsel und eine Bürste, um ein bisschen sauber zu machen. Und dann schauen wir mal, wie weit wir kommen. Unter Umständen nehmen wir noch WD-40. Ist aber weniger vom Vorteil, da WD-40 nur kurzfristig hilft. Wenn man natürlich am Campingplatz ist, man muss schnell einfach, geht auf WD-40, aber man sollte halt Mehrzweckfett nehmen, weil es hält einfach länger. Ja, schauen wir uns mal an. Achso, was ihr noch braucht, am besten eine Pappe, legt sie unter. Macht euch weniger Sauerei unten auf dem Boden, weil gerade mit Bremsenreiniger, Fett oder sonst was, man versaut sich die Einfahrt, den Hallenboden oder sonst was. Legt einfach eine Pappe unter, die hat jeder zu Hause. Und die nach könnt ihr sie wegschmeißen und ihr habt eure Ruhe. Noch als kleiner Tipp, wenn ihr hinten die Stützen macht, macht am besten eure Deichsel ganz runter, damit ihr die Stützen hinten richtig runterfahren könnt. Umso mehr könnt ihr schmieren. So, wir sind jetzt unterm Wohnwagen und die Stützen sind total zu mit altem Fett. Und was wir erstmal jetzt reinigen müssen, damit wir überhaupt Neues drauf machen können. Die Gleitschienen sehen auch nicht viel besser aus. Ich zeige euch das einfach mal und dann werden wir die einfach mal versuchen mit Bremsenreiniger zu reinigen. Jetzt nehmen wir unseren alten Lappen und wischen erstmal das überschüssige Fett weg. Das alte Fett ist schon mittlerweile so hart, da kann ja nichts mehr wirklich schmieren. Ich habe da noch so eine kleine Bürste, damit versuche ich das ganze Alte rauszubekommen. So, nachdem wir alles sauber haben, soweit, nehme ich einfach meine Fettpresse und tue einfach hier neues Fett drauf, verteile es danach mit einem Pinsel. Ich das einfach ein bisschen reinschmiere. Gleichzeitig oben bis noch auf die Gleitschiene. Seid nicht zu sparsam mit dem Fett. Jetzt drehe ich die Spindel ein Stück. Mache das andere von der anderen Seite auch nochmal. Jetzt tue ich das Ganze einfach mal einmal raus und dann wieder rein mit dem Akkuschrauber. Damit sie das Fett schon mal ein bisschen verteilen kann. Jetzt haben wir es einmal hoch und runter gefahren. Jetzt verschmiere ich das bisschen, was noch nach hinten geschoben worden ist. Wichtig ist auch die Gleitschiene einfach wieder richtig schön gängig machen, damit sie auch schön rutschen kann. Zum Schluss nehmt es noch einmal WD-40, tut es hinten, da wo die Kurbel reinkommt, richtig reinsprühen. Es ist jetzt nur kurzfristig. Ich werde dann mir noch Sprühfett besorgen und das nochmal rein, weil WD-40 ist halt auch gleich wieder weg. Aber macht es da rein, weil da kommen die meisten Quietschgeräusche her. So, und das Ganze machen wir jetzt
an allen Stützen und danach hoffen wir, dass es ruhiger ist. So, die hinteren haben wir jetzt fertig. Jetzt gehen wir an die vorderen Stützen. Machen die auch noch gängig. Dafür tun wir einfach hinten im Wohnwagen, besagt das Stützrad, wieder ganz hoch kurbeln, damit wir vorne ein bisschen mehr Platz bekommen, damit wir vorne die Stützen richtig ausfahren können. Ich muss von der anderen Seite ran. Kommt von dieser Seite gar nicht ran. Stelle ich mal hier drunter. Vielleicht seht ihr was. Oh nein. Ja, wie ist mein Fazit dafür? Also die Kurbelstützen gehen jetzt um einiges einfacher. Sie quietschen nicht mehr. Sie sind jetzt wieder gefettet für die neue Saison, die ja jetzt bald beginnt. Und man muss nicht mehr Angst haben, auf dem Campingplatz angeschaut zu werden, weil einfach die Hubstützen quietschen und knarren. Das ist jetzt weg, für die nächste Zeit zumindest. Aber man sollte dranbleiben. Macht es einfach einmal im Jahr, vielleicht vor der Saison. So sind sie frisch und man muss sich keine Gedanken drüber machen. Ja, lasst gerne ein Like, ein Abo und ein Kommentar da für unseren Kanal, damit wir auch weiterhin solche Videos machen können. Wir würden uns freuen und gern bis zum nächsten Video.